lego city und tiere es geht endlich weiter diesmal geht es in die arktis und wir haben zwei robben mit dabei das set hier gucken wir uns jetzt mal genauer an es ist die 60 376 kostet 10 euro 70 teile das coole ist aber es sind drei tiere dabei von daher hier kann man wahrscheinlich nichts falsch machen damit herzlich willkommen auf unserem youtube kanal von jb spielwaren dieses set hier ist wie viele andere auch eine juni neuheit und wenn ihr das ganze vorbestellen wollt oder auch mit rabatt bestellen wollt guckt gerne bei uns im shop vorbei philipp und ich machen nur lego und freuen uns jeden tag doch immer noch wieder die dinger hier aufzureißen und zu bauen von daher bei uns seid ihr genau richtig wenn ihr auch lego fans seid ja wir gucken uns in diesem video und ein unboxing von dem set an ist nicht mega spannend ein speed bild ist auch relativ zügig vorbei und dann gucken wir uns in einem review mal hier die tiere vor allem an von daher ganz viel spaß damit und los geht's bilden bilden Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Hauptsächlich auch an den Teilen, an den neuen Tieren. Fangen wir aber mal mit der Figur an. Auch die hier, die Arktis-Forscherin, finde ich sehr gelungen. Hat ein doppelseitig bedrucktes Gesicht. Der Rucksack hier ist sehr cool. Und wenn man möchte, kann man sie dann eben hier auf das Arktis-Mobil stecken. Mit einem entsprechenden Helm. Jetzt kriegt sie wieder ihre Mütze auf. Das ist, glaube ich, ein Hidden Side Teil, was jetzt anders farblich in Kombination dargestellt ist. Figur ansonsten, normale City-Figur, hat hier einen Arctic Overall an. Was ich ein kleines Highlight finde, ist hier auf jeden Fall schon mal hier die Kamera. Man erkennt sofort, was es sein soll. Damit lassen sich mit Sicherheit richtig gute Bilder einfangen. Und es sind schöne Teile dabei. Keine Sticker in dem Set. Das heißt, das hier ist ein beprintetes Teil. Gibt es auch in den anderen Sets noch. Sehr simpel gebaut, aber sehr effektiv. Hier mit den Technik-Elementen. Dementsprechend fährt das Ding auch richtig cool durch die Gegend. Und hat ein, wie ich finde, sehr gelungenes und sehr schönes Farbschema. Und wir haben dann in dem Set hier unsere kleinen Eisschollen mit ein bisschen Wasser-Applikation. Aber Highlight sind die drei Tiere. Packen wir den Fisch mal beiseite, weil den haben wir schon ein paar Mal gehabt. Wir haben zum einen hier die kleine Robbe in Weiß. Extrem schön, extrem süß. Also Lego hat erkannt, dass Tiere auch in der City-Welt eine Daseinsberechtigung haben. Und nicht nur bei Friends. Und dann haben wir hier Papa- oder Mama-Robbe. Die einen schönen Print hat hier vorne. Und ansonsten auch, man sieht hier einfach auch die Flossen. Der Mold ist sehr schön. Man kann das Ding vernünftig auf eine Platte stellen. Oder eben auch hier auf so einer Jumper-Plate. Genau, also das hier ist mit Sicherheit das Highlight des Sets. Man kriegt, wie ich finde, viel für sein Geld. Man kann schön spielen. Wir A-Falls werden auf jeden Fall uns, denke ich, auf die Tiere stürzen. Und ich beende das Video jetzt natürlich wieder mit meinem Rating hier. Und auch dieses Set, wie auch schon das Meeresforscher-Boot, bekommt von mir hier 5 von 5 möglichen Sternen. Also das ist ein Set. Da fällt mir nicht viel ein, was man noch hätte besser machen können. 10 Euro Preiseinstieg. Super. 2, 3, 2,5 Tiere, sagen wir mal. Es ist eine Kamera dabei. Ein cool aussehendes und cool funktionierendes Schneemobil. Eine super Minifigur. Ich glaube, das ist nahezu das perfekte Preiseinstiegs-Lego City-Set aus meiner Sicht. Genau. 5 von 5 Sternen. Jetzt bin ich gespannt, was ihr dazu sagt. Schreibt es gerne in die Kommentare. Ansonsten besucht uns mal im Spielzimmer in Oberhausen oder unseren Online-Shop. Da könnt ihr dieses Set hier auch schon mit Rabatt bestellen. Denkt bitte dran, wenn ihr etwas bei uns bestellt, nutzt immer oder guckt nochmal auf unserer Aktionsseite, was sind gerade Gutschein-Aktionen, um euch noch das ein oder andere Gratisset zu sichern. Vielen Dank fürs Zuschauen. Vielen Dank für euren Support. Und bis zum nächsten Mal. Danke. Ciao. Ciao.